Ich präsentiere euch jetzt ein Gedicht über Christine Silbereisen von Sabine Winter. Pesto kann sie sehr gut kochen, auch wenn wir schon anderes Leckeres rochen. In ihrer Wohnung, wo außer zum Laben sie immer für einen Spaß ist zu haben. Sportlich ist sie indoors und out, egal womit sie die Bälle haut. Halle oder Golfplatz, ganz einerlei. Christine ist immer mit Ehrgeiz dabei. Die Bälle spinnt sie mit Vorhand und Rück. Ihre Schläge ein wahres Meisterstück. Ein sportliches Vorbild, ganz ohne Frage. Auch wenn ich so manches Duell mit ihr wage. Den Schläger tauscht sie manchmal mit ihrem Gewehr. Ist Oberfeldwebel bei der Bundeswehr. Erschallt dann der Ruf von Silbereisen. Wird jeder ihr Respekt erweisen. Ihr Alltag erfordert viel Disziplin. Das kriegt sie ohne weiteres hin. In der Freizeit ist sie für Neues offen. Mit ihr habe ich eine Freundin getroffen. So, Sabine hat jetzt ganz gut vorgelegt, aber jetzt kommt mein Gedicht über Sabine Winter von Christine Silbereisen. Sabines Vorhand ist der Kracher, da gibt es vom Gegner auch keine Lacher. Viele sind neidisch auf ihre schnellen Beine, der ein oder andere auf meine Reime. Bei der Bundeswehr ist sie noch lange kein Feldwebel, dafür schwingt sie gern den Putzwedel. Der Tarnanzug für andere eine Qual, für Sabine die erste Wahl. Vater, Mutter, Bruder, alle ziehen an einem Ruder. Stolz zeigt auch der Vater sein Talent. Liegestütze auf einem Arm, wie Sabine es kennt. Deutsche Vizemeisterin kann sie sich nun nennen, schlug ihre Gegnerin vorher aus dem Rennen. Auch im Finale zeigte sie ihr Können, der zweite Platz ist ihr zu gönnen. Fröhlich, lustig, locker, mit ihrer Art haut sie alle vom Hocker. Freundschaft anstelle von Konkurrenz, dort liegt unsere Präferenz.